Ja Leute, ihr wisst es, Feuer machen im Wald ist immer mit nicht ganz unerheblichen Risiken verbunden und deswegen stelle ich euch heute mal 3 Alternativen vor, wie ihr gefahrlos trotzdem auf euren Touren Feuer machen könnt, ohne gleich einen Waldbrand zu riskieren. Und damit willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Waldhanseat. Viel Spaß! Ja Leute, Feuer im Wald zu machen ist sicherlich grundsätzlich immer schon mit gewissen Gefahren und Risiken verbunden. Also wenn man dennoch ein Lagerfeuer im Wald machen sollte, sollte es immer so sicher wie möglich angelegt sein. Eine Vertiefung im Boden beispielsweise oder eine Steinwand herum zu bauen, macht das Ganze schon deutlich sicherer. Wir alle haben noch die Bilder vor Augen von den Waldbränden im Harz oder in der Region um Berlin herum. Ich weiß jetzt zwar nicht, was da final der Auslöser war, macht aber auf jeden Fall deutlich, dass man mit Feuer im Wald immer vorsichtig sein muss. Freunde, ich weiß nicht, ob ihr das hören könnt, aber der Wald ist schon deutlich lauter als in den letzten paar Wochen. Wir haben heute um die 15 Grad, es ist herrlichstes Wetter, die Sonne scheint, die Vögel kehren zurück. Ich freue mich einfach nur, jetzt wieder in die Natur rauszugehen. Wenn wir ein schönes Plätzchen gefunden haben auf unserer Wanderung, dann schlage ich ein kleines Lager auf, koche was Schönes und ihr folgt mir einfach. Und da sehe ich doch schon ein lauschiges Plätzchen, wo wir unser Lager errichten können. So, das Lager steht. Ich habe mich heute mal für einen Diamond Shape Tarpaufbau entschieden. Ist schnell aufgebaut, ist eine coole Variante auch. Drin ist es wieder sehr gemütlich, man kann schön drin sitzen und liegen. Und ich zeige euch gleich nochmal, wie das aufgebaut ist, bevor wir zum eigentlichen Thema kommen, die 3 Alternativen für ein Lagerfeuer. Auf geht's! Ja Leute, ich erkläre euch ganz kurz meinen heutigen Tarpaufbau. Soll allerdings nicht mehr als eine kleine Randnotiz sein, weil es heute primär ja eigentlich um ein anderes Thema geht. Ist aber auch wirklich schnell erklärt. Diamond Shape Tarp, weil es wie ein Diamant aussieht, der gegen einen Baum lehnt. Man legt das Tarp dann nicht mit der geraden Seite, sondern mit der Ecke zum Baum. Diese Ecke zieht man auf ca. 2 Meter nach oben, befestigt diese Ecke mit Paracord und einer Schlaufe und zieht die Gegenecke auf dem Boden vom Baum weg. Befestigt rundherum das Tarp mit Heringen im Boden. Und die gegenüberliegende Ecke schlägt man nach innen ein, sodass das Wasser bei Regen einfach abperlt und nicht ins Tarp läuft. Und ihr seht ja, im Tarp hat man dann ausreichend Platz zum Sitzen und zum Liegen. Einfach, aber gut. Ja Freunde, hier sind sie nun, meine 3 Alternativen für ein sicheres Feuer im Wald. Das Modell kennt ihr sicherlich alle, ein Standard-Hobo-Kocher. Durch seine Löcher in den Seitenwänden besteht immer ausreichend Luftzufuhr, damit das Feuer nicht ausgeht. Es entsteht ein Kamineffekt. Diese Öffnung hier vorne ist zum Nachlegen von Holz gedacht. Und wenn man immer ordentlich nachlegt, dann hat man eigentlich den ganzen Abend, die ganze Nacht ein schönes Feuer. Man kann das Feuer, wenn man ein reines Wärmefeuer haben möchte, auch hier oben reinlegen und nachstopfen. Ansonsten hat man hier oben auch so eine metallene Kreuzkonstruktion, dass der Topf auch nicht wegrutscht, wenn man sich was kochen möchte. Und ist ein sehr bewährtes Modell. Das Ganze verzieht sich natürlich mit der Zeit ein bisschen durch die Hitzeeinwirkung, tut aber der Funktionalität eigentlich überhaupt keinen Abbruch. Wenn man das Ganze auf einer Baumscheibe bedient, dann schont man auch den Waldboden und am Ende merkt man überhaupt nicht, dass an der Örtlichkeit, wo man gerade war, ein Feuer gemacht wurde. Gleiches gilt für den Esbit-Kocher. Also leichter zu transportieren und leichter aufzubauen geht es eigentlich gar nicht. Das hier ist das Packmaß, also der nimmt kaum Platz im Rucksack weg, ist in Sekunden schneller aufgebaut, entweder für größere Gefäße wie Töpfe, durch die Riefen rutscht auch nichts weg, aber wenn man ein kleineres Gefäß hat, geht das genauso gut, dann klappt man den einfach so 45 Grad zusammen und dann hat man eine kleinere Aufliegefläche und trotzdem kann nichts wegrutschen. Das Ganze kann befeuert werden mit Esbit-Tabletten oder aber auch mit Holz. Durch die erhöhten Seitenwände hat man auch einen gewissen Windschutz beim Anzünden, dass das Feuer nicht gleich wieder ausgeht.
Und ja, wenn man ultra leicht unterwegs ist, dann gibt es eigentlich vom Packmaß nichts Besseres als einen Esbit-Kocher. Ich habe dieses Teil hier schon mal benutzt, und zwar in meiner Bergtour im Harz. Wer es nicht gesehen hat, ich habe es hier oben einmal verlinkt. Kommen wir zur dritten Alternative. Diesen Hobokocher finde ich besonders smart, weil man den sowohl mit Holz als auch mit Gas betreiben kann. Ihr seht, ich habe einmal die Gasvariante aufgebaut. Die Gasflasche ist über den Schlauch mit einem Rohr verbunden, was man über die Seitenwände in den Hobo einschiebt. Und dann braucht man die Gasflasche einfach nur aufdrehen, mit Feuer anzünden, und schon hat man die Möglichkeit, sich schnell etwas zu essen zu machen oder Wasser aufzukochen. Also einfacher geht es auch gar nicht. Allerdings hat man die Möglichkeit, dieses Gitter hier zu alternieren und ähnlich wie bei diesem Hobo eine Kreuzkonstruktion aufzubauen. Und dann kann man den Hobokocher auch einfach mit Holz betreiben und kann auf den herkömmlichen Wege Feuer machen. Dieser Hobokocher hat ein ausklappbares Podest, was den Waldboden beim Betrieb schon ein bisschen schont. Aber es schadet ja trotzdem nichts, auch diesen Hobokocher auf einer Baumscheibe zu platzieren und dann zu betreiben. Und damit haben wir 3 wirklich gute Alternativen für ein sicheres Feuer im Wald. Jetzt werde ich mir noch was Leckeres zu essen zubereiten und dabei werde ich heute diesen Hobokocher einweihen. Ja Leute, zur Einweihungsfeier des neuen Hobokochers wird es heute Double Beef Patty Burger geben. Zwischen 2 Brioche-Brötchen. Leckeres Beef. Und die weiteren Zutaten habe ich wieder in meine kleinen bunten Schälchen gepackt. Die kennt ihr sicherlich noch aus meinem Overnighter Video. Wer das Video noch nicht gesehen hat, kann das gerne nachholen. Ich habe es euch hier oben einmal verlinkt. Als weitere Zutaten habe ich mir zu Hause schon vorbereitet eine leckere Champignon-Zwiebelrahmsoße. Dazu gibt es türkischen Kuhmilchkäse, Sucuk ein wenig, Cherrytomaten, ein bisschen Rucola, Zwiebel und Avocado. Mitgebracht habe ich zum Anbraten der Patties auch noch ein wenig Öl. Und dann wird das sicherlich super lecker werden. So, dann werden wir den Hobo mal entzünden, würde ich sagen. Der gibt aber ordentlich Stoff. Super. Das ist der Hammer. Es geht super schnell. Und wenn man nicht aufpasst, verbrennt einem alles. Ich gebe jetzt mal noch die Zwiebeln dazu. Kann man auch noch ein bisschen anbraten. Zwiebeln mit ein bisschen Waldboden. Also es dauert überhaupt nicht lange. Es geht echt super schnell. Der macht ordentlich Dampf, der kleine Kocher. So Leute, schaut euch an, wie gut das aussieht. Sieht das gut aus? Ich finde schon. Ich werde es mir jetzt jedenfalls richtig schmecken lassen und freue mich auf gleich.
Leute, abschließend noch ein paar Worte zu dem neuen Kombi-Hobo. Mich hat das Teil auf ganzer Linie überzeugt. Ich habe mein Essen super schnell heiß gekriegt, hatte demnach einen sehr geringen Gasverbrauch. Ich habe ja trotzdem die Option, das Ding mit Holz zu befeuern. Also diese Option zu haben, finde ich sehr smart. Vom Packmaß her ist das nicht viel größer als ein normaler Hobo, passt in jeden Rucksack rein. Also von nun an werde ich das Ding wahrscheinlich auf jeder Tour mitnehmen. Schreibt mir doch mal in die Kommentare, welche von den 3 Alternativen für ein Lagerfeuer ihr am besten fandet oder ob ihr vielleicht noch eine ganz andere Lösung habt. Würde mich auf jeden Fall interessieren. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne ein Like da und abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Folgt mir auf Instagram und seid auch beim nächsten Mal wieder mit dabei. Ich verabschiede mich für heute bei euch. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, Leute. Macht's gut. Ciao.